Willkommen zurück hier zu Tales of Zestiria, einem Scheidepunkt könnte man sagen, weil, obwohl es eigentlich erst Folge Nummer 29 ist hier im Let's Play, haben wir trotzdem eine Entscheidung zu treffen, und zwar eine Entscheidung, die relativ wichtig ist, denn es geht um Alicias Leben und um den Krieg zwischen den Ländern Highland und Rollins, also sprich natürlich zwischen Blau und Rot, wie wir im letzten Part noch gesehen haben. Und ja, das ist jetzt richtig lustig. Dürfen wir uns hier überhaupt einmischen, und was hat diese Entscheidung für Konsequenzen? Ein Echsenmann! Ein Echsenmann, der Echsen kann, was? Weil 20 ist er bereits. Ach du Scheiße. Jo, so klappt's. Nur 57 Erfahrungspunkte. Ach du Scheibenkleister. Gut, dann wär's direkt mal Mikro rein, weil ich habe das Gefühl, dass er hier mehr gebraucht wird. Echsenmänner, interessant. Wow, wilder Wolf. Schwäche Wind, ja ganz geil. Habe ich irgendwo Wind? Nö. Also gut, hier natürlich schon. Ich habe hier jetzt eine fleischende Brise. So viel zum nächsten. Ich überlege echt, ob man hier noch ein bisschen trainieren soll, obwohl ich da ja ein bisschen... Naja. Wenn ich so ein Fan davon bin. Alter, wenn schon alles hört. Da vorne geht's also los, okay. Wir haben doch erst noch hier entlang. Jo. Kann man, glaube ich, noch gut trainieren, wa? Packschnabel. Ja, auch die 4 können wir noch. Ja, kommen wir dazu. Zu diesen Viechern. Schuchu. Nö, sie kommt mit. Viel Damage, wa? Ja, versuch's doch nur. Wo geht's denn noch überall hin? Echsenmann, der Lexen kann. Was? Hallo Echsenmann, der war doch nicht mit Wasser, wa? Tschüss. Das stimmt. 38 Erfahrungspunkte. Ja, dann dauert es auch ein bisschen länger. Heiliger Trank, dankeschön. Apfelgummi. Kann niemals schaden. Bei der Macht des Apfelgummis. Das war wieder neu, wa? Echsenmann, der Lexen kann. Aha. Ein SK mehr. Ja, da schätze ich mal ein bisschen, dass jetzt die SK da weg sind. Das war wieder neu hier, wa? Ja, ist er gut. Mann, Alter!
Und es geht durch einen Drachen! Yo! Erfahrungspunkte 80. Ja, haben wir jetzt so. Und so Fahrzeuge zu killen, waren wieder neu nach oder was? Ja, tatsächlich, geil. Ja gut, kommt, wisst was? Miklo macht jetzt noch das nächste Level. Ups! Mann, wieso? Ja! Wegen freies Schlachtfeld. Ja, komm nur, greif mich an, greif. Ah, geht damit auf Miklo los. Also echt mal nur zu zweit zu fahren ist echt doof. Mann, Alter, hau mich immer ab! So, geht doch. Uah, noch kein Level up. Mann! Das gibt's doch einfach nicht, ey. Komm schon, über das Kriegsfeld, aufs Schlachtplatz, wie auch immer. Sind wir schon schwächer vorher, wa? Jo. Mann, jetzt greif rennen mal an! Ja, er brennt sicher von mir aus. So, dann sind das Miklo noch ein Level hoch. Was haben wir sonst noch so? Denke mal, Arte bei ihm nichts mehr. Würde zumindest wundern, wenn er etwas hätte. Okay, ja, gut, das oder wie gesagt alles automatisch machen, dann passt's ja. Nee, wollen wir was anderes machen. Objekte. Heiliger Trank. Genau, was war das mit den Gegnern? Dann halt K.O. Das Elixier im Notfall halt war. Alle 31 Karpe. Ein bisschen Essen noch, war. Jo. Passt's. Legen wir los, Leute. Man, hier kann man eigentlich noch ganz gut trainieren. Du gibt's halt. Ja, im Vergleich halt weniger Erfahrungspunkte. Da müsst ihr echt irgendwie Offscreen bis Level 20 mal trainieren. Was will ich halt nicht? Sie sehen ja nicht ein, wieso ich da Offscreen trainieren soll. Aber schon immer gehasst und werde es auch immer hassen. Vor allem im Rollenspiel sollte das nicht notwendig sein, dass man Offscreen trainieren muss. Also sprich generell trainieren muss, indem ich innerhalb normaler Parameter von einem Punkt zum anderen trainieren kann. その分敵にも気づかれやすいルートね。伝令、傭兵団の奇襲からの攻撃は失敗。本隊に合流する。急げ。なんだって。ルーカスたちを見捨てるつもりなのか。彼らの犠牲を糧にすれば、より多くの兵が命を落とす。彼らはまだ戦ってるじゃないか。これは戦争なんだ。行くぞ。スレイ。 彼は兵士としての役目を果たしているだけだ。責められないよ。くそ。こんな殺し合い、馬鹿げてる。人々の怒りや憎しみで溢れ返っていますわ。息苦しさの原因はそれだね。戦場はまさに汚れのるつぼだ。 あれか行くのね。うん。頼むぞみんな。ルズローシブレレイ。大丈夫。手加減してるよ。 Ah, wirklich? Wirst du?
Ja, dann ich mal auch, wa? Ja, verdammt! Das ist einfach zu viel für solche Metzchen. Du, das kann mir niemand verübeln, denn ich bin Super Soviet! Das wird nicht weniger. Super Feuer! Verdammt! Falsches Timing! Flammen der Erläuterung, du. Ja, versuch's nur. Nur 26 Punkte? Alter! なんだこいつ、ただの長剣一本で。なんだ、何に防がれたんだ。バッケモノ。何が起きてやがる。どうし。どいてくれ。弓兵。若者。これが同志の力なのか。ルーカス、帰ろう。ああ。引け、ローランス兵。なんだ、声が頭の中に。何者だ、貴様。次はない。引け。悪魔だ。ハイランドが悪魔を連れてきた。引け、引け。本当に無事でよかった。スレイ、彼らもいつか分かってくれる。そうですわ。ありがとう。気休めでも今は嬉しい。泣いてもいいけど。うん、まだ終わってないから。一時大敵だ。引け。
とはここに生まれてしまった氷馬を沈めないと。スレイさん。ま、今回はとことん付き合ってあげるよ。ありがとう、ミクリオ。Ich wollte gerade sagen, er hat eine ziemliche Power, der Gute. Ja, von dem her war beeindruckend, muss man zugeben. Ist auch nicht so ganz wie da im Krieg gegen, also im Krieg halt mit Tales of Xillia, obwohl, man muss so gesehen noch sagen, dass Miller dort halt nicht über die 4 großen Geister verfügt hat, waren hier sogar immerhin 3 von 4. Natürlich schon ein Unterschied. Ich denke auch, dass die Technologie halt in Tales of Xillia ein bisschen fortgeschrittener war als hier noch. Trotzdem noch faszinierend, war was alles so. Alter, die ganzen Yumas hier. Ja, die Macht, die Zoe hat das noch irgendwie einen Einfluss auf ihn selbst? Ich denke persönlich nicht, weil er ist abgebrüht genug und er ist nicht nur ein Mensch, der einfach nur Menschen großgezogen wurde und einfach nur einen tiefen Glauben hegt, wie Alicia, sondern wurde ja von Seraphin erzogen und der wird sicher noch einen gewissen Vorteil gebracht haben. Trotz allem, er ist halt ein Mensch und wenn sogar Seraphin zu einem Hero werden kann, sprich vom Bösen beeinflusst werden kann, dann kann das Mensch natürlich erst recht. Also da irgendwie sagen, so ist gefeit dagegen, das wäre natürlich totaler Quatsch. Und trotzdem hat es halt Tote gefolgt, war. Egal wie stark er ist, egal was er alles tut, er kann niemals alle retten. Das ist leider wahr. はい。この風景だけは昔も今も変わりません。人が人で亡くなるみたいだ。事実そうよ。英雄とか豪傑とか呼ばれた連中って大抵は氷馬なんだから。戦場ほど汚れを生み、人がそれを受け入れてしまう場所もありませんから。そんなところで名を残したものが英雄か。氷馬だと言われれば納得だね。確か百姓将軍ディンドランとか大昔に大陸を統一したメリオダス王とかも。歴史の本に絶対出てくる名前だな。暗黒時代を終わらせたクローディン王も。彼は違います。クローディンさんは同志だったと聞いていますわ。そうなんだ。知らなかっただけでずっといたんだな。同志も氷馬も。Das war jetzt gerade noch ein interessanter Hinweis von Layla. Sie hat gehört, dass ein Hirte war. Das heißt, es gibt durchaus noch Hirte, die nicht an sie gebunden waren. Interessant, wenn du es mal so überlegst. Mann, der geht mir langsam auf den Sack hier. Ich verstehe durchaus, dass so viele von euch sagen, dass sie ja lieber als Super Zoe Blue fighten. Es hat schon ein paar Vorteile, muss man so sagen, wenn man so aus Distanz angreifen kann. Die Kraft der Erde ist halt wirklich... Nein, das ist schon geil, aber man muss auch gucken, wie die Kraft ein bisschen einsetzt. Kann ich mal ein paar davon auslöschen. Kalzitschwert erhalten. Geil, Mann. Muss ich mal gucken. Wir haben langsam ziemlich viel neue Gegenstände. Nicht so, was man brauchen kann. Na, könnte relativ einen. So direkt mal. Der ist ja hier irgendwo, genau. Azurblau. Noch mehr Power! Die Power von Azurblau. Wasserring wird vereinigt. Geil, Mann. Zack, Bums, Fallera. Bernsteinhebel könnte ich auch mal noch vereinen. Na, mal gucken, wa? So, Ausrüstung. Was haben wir jetzt? Moment, machen wir mal anders. Hatte noch etwas Neues für uns? Momentan nicht. Das sieht auch soweit gut aus.
Der Krieg, der wird Spuren hinterlassen. Du. Sagen Sie mir sicher, wa? So, und dann mal zur Ausrüstung nochmal. Da ist also nix. Was echt mal für den Einfluss noch hat bei ihm. Bei uns mit guten Sorey. Das werden wir vielleicht schon bald erfahren, vielleicht erst am Schluss. Könnte natürlich auch sein. Dass er selbst zum Humor wird. Nee, jetzt einfach stark. Dazu ist er dann doch ein bisschen, würde ich behaupten, viel zu abgebrüht. Da haben wir auch nichts Neues. Da wäre noch geil. Dann noch ein bisschen verschmelzen miteinander, wa? Jo. Da kommt sicher gut. Der Angriff sinkt. Nee. Momentan war auch sowieso der Angriff, jetzt wo Alicia fehlt. Okay. Wir haben wie gesagt noch verschmelzen die Waffen. Hier geht nichts. Hier kann ich noch verschmelzen. Zack, bums, Fallerei. Jo. Wasserring mit dem Zweier. Gibt's einen Dreier? Haha, er hat Dreier gesagt. Da unten was dagegen. Verkaufen. Eine gute Idee. Zack. Proteine verschmelzen kann miteinander. Das kann auch weg. So, ja, doch, es geht eigentlich. Raum verlassen und die restlichen Hyuma, die werden wir dann in der nächsten Folge noch platt machen. Noch ein paar hier, wa? Oh ja. Oh, ach du Scheinkleister. Jo, das wird richtig geil. Nee, jetzt gar nicht. Aber egal, in diesem Sinne, Leute, mal danke fürs... mal. Da bin ich oben entlang, war dann hier und dann habe ich irgendwie das Ganze übersprungen und bin dann irgendwie Hunde gelandet oder was? Verwirrung. Muss dort entlang gucken, wa? Jo, in diesem Sinne, bis nächste Mal. Nö, doch nicht ganz. Hier jetzt kommt noch Verstärkung. Und keine kam. 23 Erfahrungspunkte. Jo, in diesem Sinne also. Danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Alter, fast 13 Stunden am Zocken. Krass, wa?